Hallo Lütlis und herzlich willkommen zurück da bei Banished, Folge Nummer 12 oder 13. Ich weiß es nicht so genau, vielleicht wisst ihr es besser. Naja, ich könnte natürlich dann nachher nach der Aufnahme schnell nachschauen, aber zu viel Arbeit. Absolut zu viel Arbeit. Ihr merkt, ich bin so leicht erheitert, fröhlich, weil, schaut da, wir haben Werkzeug. Yep. Und wir haben kein einziges gelbes Pünktchen, das uns sagt, hey Junge, du brauchst Werkzeug. Es könnte sich schnell ändern, weil das Eisen ist halt immer noch im Mangelware. Und was ebenfalls Mangelware ist, sind Arbeiter. Yep. Aber ich hoffe, das wird sich wieder einpendeln. Die Schule ist immer ausgeschaltet, die ist out of business. Nach wie vor. Und das Haus ist fertig gebaut. Und das ist fertig gebaut. Und schon wieder zu 100% voll. Shit. Da 61 voll. Ey, das geht schnell. Okay. Oh, Trader. Hat er gemerkt? Ich schaff's jedes Mal, bevor ich, also genau dann, wenn ich die Aufnahme starte, kommt ein Trader. Ist das nicht geil oder ist das nicht geil? Ja. Ja, wie immer. Also, der bringt uns nichts, was wir können brauchen. Der bringt uns Essen. Und wie ihr gesagt, Essen haben wir momentan noch völlig genug. Aber wir können mal schauen, was der uns sonst noch so anbietet. Der bietet uns noch ein Essen an. Du bringst mir leider nichts. Du kannst wieder verreisen. Und tschüss. Okay. Dann, jetzt beißt es mir am Bein. Einen Moment, kratzen und fertig gekratzt. Ja, ich wollte da oben das Haus fertig bauen lassen, das werde ich jetzt machen. Ich weiß schon, dass das Eisen fehlt, aber trotzdem, wird langsam Zeit, dass es gemacht wird. Dann kann ich da den Weg noch ein bisschen weiter raufziehen, dass es wirklich bis zum Haus langt. Weil dann kann vielleicht der da hinten go Dingsen. Ihr wisst schon, abholzen und so. Und da muss ich mal schnell schauen, die Holzhäuser, die brauchen nur 8 Steine. Also, schau jetzt. Also ihr sind die, die dann da wollen einziehen natürlich. Das sind unsere Prospektoren. Sagt man dem so? Nein. Das sind unsere rekognoszierenden Siedler. Oder so. Sie sind unsere Vorhut. Nicht Vorhut, Vorhut. Und zwar für das neue Quartier, wo da wird entstehen. Bam! Jawohl. Und wir haben... Nein. Oh nein. Oh nein. Wir haben ein Problem. Wir haben keine Leute mehr. Also schau jetzt. Dir fehlt noch 10 Eisen. Das ist mir zu teuer. Aber das weg. Das weg. Das Haus soll fertig gebaut werden und so schnell als möglich. Damit wir wieder Kinder bekommen. Weil die produzieren keine Kinder, die sind zu alt. Wie sieht es aus? Zu alt, zu alt, zu alt, zu alt. Scheiße. Wieso Scheiße? Weil wir keinen Nachwuchs haben. Wie sieht es da oben aus? Ja gut, da sieht es ein kleines bisschen besser aus. Aber wirklich nur ein kleines bisschen. Wie soll denn das funktionieren? Ja, wir brauchen unbedingt neue Häuser. Und wirklich absolut neu, unbedingt. Darum werde ich jetzt da auch noch eine Häuserreihe machen. Ich weiss, es frisst verdammt viel Holz. Aber es wird benötigt. Es wird absolut benötigt. Weil Nachwuchs ist das Wichtigste da, weil das geht gar nicht. Das geht wirklich gar nicht, also überhaupt gar nicht. Und sie gar nicht da anfangen bauen. Sie sollen zuerst die Häuser da fertig machen. Weil die Häuser brauche ich, damit da das Gebiet erschlossen kann werden. Kann erschlossen werden. So. Deutsch und so. Okay. Farmer, 2 2. Das geht noch. Das ist momentan noch kein Problem. Weil Essen haben wir genug. Das geht, das funktioniert. Oh, Trader! Was sicher nicht. Oh, wir sind da schon wieder an der oberen Limite. Da gehen wir da mal einen auf ganz krank machen. 50.000, bam. Die sollen noch mehr Essen produzieren, weil wir werden bald wieder wachsen. So, was bringst du mir? Essen. Ich brauche nichts zu essen, Mann. Ich brauche Werkzeug. Also, verpiss dich da. Gut. Und sag dem Kollegen, dass ich Werkzeug brauche. Gut. Wäre das erledigt. Was mir auch nicht so ganz passelt, ist, dass da schon seit längerem gesagt wird, hey, bau doch mal den Schrott da ab, und es passiert einfach nichts. Das finde ich sehr unlustig. Das geht nicht. Das soll ich da mal machen. Oh, okay. Ich brauche jetzt halt zwei Bauarbeiter. Ich hoffe, es stirbt niemand währenddessen. Oh, den können wir nachher auch machen da. Ja, jetzt zuerst mal das da fertig machen. Ich meine, klar, die haben nachher einen langen Weg. Weil die nächste Verpflegungsstation ist da unten. Also muss ich überlegen, ob ich nicht da will, eine neue Lagerhalle hinbauen. Steine. 16. Da haben wir schon. Nein, da haben wir noch nicht alles. Wie sieht es da aus? Da haben wir auch noch nicht alles. Und da auch nicht. Aber machen wir da noch eins und da noch eins. Da wird nachher auch gemacht. Die braucht sie da noch nicht. Anscheinend ja schon. He? Und das schafft keiner. Das ist verarschen. Schaffen wir mal einen da. Jetzt schaffen zwei da. Gut. Ein weiterer Farmer ist verstorben. Tut mir sehr leid. Aber ich glaube, Nachwuchsprobleme sind gelöst. Vorerst einmal. Also nein, es wird jetzt ein Zeitchen gehen natürlich, bis die können anfangen zu arbeiten. Weil ich glaube, Kinder haben wir sonst mal, wir haben noch Kinder. Mit, oh ja. Ich glaube, mit 9 oder 10 fangen sie an zu arbeiten da. Ah, wunderbar. Wunderbar. Absolut. Ja. Es geht langsam voran. Es geht langsam voran. Ja, ich weiss, ich habe mal gesagt, nur aus Stein bauen, aber Steinhäuser brauchen Eisen. Und Eisen ist so etwas von Mangelware, dass es gar nicht schön ist. Sehen Sie da, wir haben schon wieder kein Eisen, kein Werkzeug. Nicht so lustig. Darum hoffe ich, dass bald wieder genug Arbeiter rum sind, wo wir dann das Eisen können gehen besorgen, vor allem eben da hinten. Weil die kommen jetzt natürlich langsam in das Gebiet rein da, dass sie nicht mehr so weit zum Laufen haben. Und ja, mal schauen. Ja. Was wir jetzt noch brauchen, ist so etwas da. Das braucht kein Eisen, super. Dann würde ich sagen, machen wir noch da noch zwei hin. Eins tun wir mal pausieren. Und das andere lassen wir bauen natürlich. Wunderbar, wir haben da ein junges Pärli drin. Ein sehr junges Pärli. Aber es macht gar nichts. Die sollen Kinder machen, fröhlich sein und sowieso und überhaupt. Und ich würde sagen, wir bauen gerade alles. Wir übertreiben jetzt. Yay! Übertreiben. Acht Steine. Ah, okay. Dann können die zwei Häuser fertig gebaut werden und das nicht. Oder das Haus fertig gebaut werden. Und ja, wie immer. Oh, da braucht er 16 Steine. Gut, da habe ich pausiert. Das ist. Oh nein, Nummer 1 habe ich pausiert. Ich pausiere jetzt mal beide. Weil es ist mir fast wichtiger. Es ist mir fast wichtiger, dass die Häuser fertig gebaut werden. Damit ich endlich Nachwuchs bekomme. Also, dass die Leute, meine Einwohner, endlich Nachwuchs bekommen. Weil, ja, ich brauche Ressourcen. Ich brauche Ressourcen. Und zwar dringend. Komm, mach doch da. Nicht da. Ja, es ist völlig sinnlos gewesen, ich weiß schon. Aber es macht nichts. Ein bisschen irre, wirre Sachen dürfen wir schon machen. Das da könnte ich dann, sobald ich da anfange, Steine abbauen, könnte ich mal dort weitermachen. Also zuerst natürlich die Häuser fertig bauen. Das ist das A und so. Okay, die sind fertig gebaut. Das Strassennetz muss ich dann schauen, wie ich das machen will. Wenn ich jetzt natürlich denen gegenüber noch ein Haus aufstellen kann, ich. Ja, easy, da wird die Straße halt einfach zwei breit. Ich weiss, ich habe mal gesagt, da kommt noch das Feld an, aber pff. So. Dann gibt es da eine Straße, die zwei breit ist. So. Dann warten wir schön. Das hat Vorrang da. Und, hey Jungs, ihr habt gerade einen Stein. Wieso geht ihr da über? Ich verstehe es nicht. Ich würde gerne eine gerade Straße haben. Geht das nicht? Nein, das geht nicht anscheinend. Oh, Trader! Oh. Oh. Und natürlich. Oh. Aus Pflaumen kann man Schnaps brennen. Oh yeah. Wenn ich jetzt 200 10 210, genau, ich brauche 210, das machen wir jetzt. Das machen wir jetzt. Das gönnen wir uns. Dann können wir nämlich Schnaps brennen. Schnaps, da lässt sich auch recht gut handeln. Da muss ich einfach schauen, dass die abstinent bleiben. Und dann sollte ich das eigentlich. Ist jetzt das Game abgestürzt? Ah nein, ich habe nicht Enter gedrückt. Ah, so. Gut. Die soll ich da machen. Die tue ich mal rausnehmen und tu da noch einen hinzufügen. Ach, scheiße. Dass es ein bisschen schneller geht. Bis ich da meine 210 drin habe. Ja, da wird es schon weniger, das ist gut, da kommt es langsam da hoch. 50. Ja, da kann man Schnaps brennen. Für zum Schnaps brennen braucht es nur eine Person und ein bisschen Holz. Und dann können wir das Ganze verkaufen. Und ja, das macht einen Spaß, weil da kann ich mir mehr Sachen leisten. Hoffe ich. Und da haben wir vielleicht unseren Engpass, was das Zeug da anbelangt, durch. Und was ich gerade gesehen habe, wir haben plötzlich wieder Feuerholz. Da habe ich mich jetzt gar nicht drauf geachtet gehabt. Habt ihr? Ich muss vielleicht mal bei den Aufnahmen anschauen, seit wann dass wir wieder im Plus sind da. Und wir sind relativ stabil im Plus, weil über den Sommer tun die natürlich umso mehr produzieren. Aber wir haben natürlich jetzt wieder mehr Holz. Oh. So. Eins. Und der wird jetzt natürlich Stutz dafür sehen. Und dann können wir da. Nein, nein, wo sind da? Da. Da sagen, ich hoffe, ich habe richtig gerechnet. Das müsste jetzt 3150 sein. Jawohl. Nein, gar nicht zu wählen. 05. Oh, der fehlt. Wie viel? 125. Machen wir mal. Ja, schießt mir auch gerade nachrechnen. Noch zwei. Neun. Ja, dann tue ich halt zu viel zahlen. Das macht mir jetzt auch nicht viel aus. Abfahren. Dankeschön. Da natürlich die wieder zurück. Und ich habe Pflaumen. Und die werde ich jetzt auch gerade anbauen. Und zwar da brauche ich das da. Ich glaube, 8 mal 8 habe ich das amigs gemacht. Eine langt. Oh. Oh. Ja, dann nehmen wir da weg. 5. So. So. Sollte das laufen. Weil der kann jetzt da gerade ansehen, jetzt haben wir späten Winter. Und wir wissen, das geht, glaube ich, etwa 3 Saison, 3 Jahre, bis dann etwas wirklich wächst. Da haben wir zuerst mal einfach die Pflaumen und dann nachher im Nachhinein werde ich dann vielleicht gerade da nebendran ein, wie heißt das Teil? Der da. Eine Taverne werde ich dann da aufstellen. Da geht dann auch die Glücklichkeit ein bisschen auf, Happiness. Und ich sehe gerade, oh, wir haben schon wieder kein Werkzeug. Ach, gibt's denn das? Jetzt habe ich doch so lange so schön Werkzeug gehabt, nicht so fein oder nicht mehr. Ah. Und sie sterben. Sie sterben, was das Zeug hält, Dingsbums. Manchmal vermische ich die Sprache, ist doch das auch schon passiert. Also eigentlich wollte ich nicht, dass die Holz abhacken, eigentlich möchte ich, dass die Steine abbauen da. Nein, jetzt sind wir einfach da alles stoppen. So. Dann sage ich da, ich will nur Stein. Vielleicht geht es nachher schneller, ich weiß es nicht. Jedenfalls kann ich jetzt sagen, ich will höhere Priorität auf Stein. Oh, Eisen, natürlich. Eisen. Ich Idiot. Eisen. Eisen. Da. So, zuerst das da. Oh nein, nur das da. Vielleicht funktioniert es, ich weiß es nicht. Es stellt sich dann raus. Und wir haben das grosse Sterben. Wir haben zwar 18 Kinder wieder unterwegs, was mir sehr gut gefällt. Was mir weniger gut gefällt, ist, dass die Alten wegsterben, die eigentlich unsere Arbeitskräfte sind. Wir sehen da, no labor is available to replace Malvis. Und der Malvis war ein Förster. Okay. Dann soll es so sein. Einen Moment schnell, ich komme gerade wieder. Ich bin wieder da. Hallihallo. Eigentlich völlig unnötig, weil die Zeit ist um. Leider. Leider. Wie ihr vielleicht gemerkt habt, anhand von der Schnitt und so, ich habe jetzt, glaube ich, 4 Folgen nacheinander aufgenommen, oder 5 sogar. Bin mir nicht ganz sicher. Und ich werde jetzt noch vielleicht 2, 3 dranhängen, weil ich will, dass es endlich vorangeht da. Ich werde sehr viel Arbeit haben zum Schneiden und so, klar. Und es wird natürlich auch ein Zeitchen gehen, bis dann das Ganze auf YouTube ist, weil ihr werdet lachen. Zum Aufladen von einer Folge brauche ich ungefähr zwischen 8 und 16 Stunden. Wieso die komische... Oh, Trader! Den nehmen wir natürlich noch mit. Ah, komm schon. Was bringst du? Ah. Ja. So kleine Hintergrundinformationen. Nein, das machen wir beim nächsten Mal. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Wir sehen uns beim nächsten Mal und tschüss zusammen. Bye bye.